Jawohl, servus Leit. Wir sin zurück bei GTA 4. Und wir mischen wieder die besen Buam auf. Ja, pass auf. Gleich mal aussi. Hinaus an die frische Luft. Sagt das. Ja, so, mir sin schon wieder da. Jetzt gib ich auf, gell. Das scheiß Gesindel. Ich steig gleich mal ein. Und dann werd ich erst mal zum Warmwerren eine Nebenmission machen. Also so wie immer. Und zwar fahren wir da ins Internetcafé. Okay, hinter mir. Pass auf. Ja, wer ist denn das da? Ein Mopedfahrer. Moment. Den schnapp ich mir. Die Ratte der Straße. Alter, geh weg, da ist meiner. Jetzt hupt er noch so mit, du Rottleffe. Macht nicht überfallen, ha? Geh mal. Aber mir könnt davon gehen. Ja, um Gottes Willen, hier ein Wahnsinniger. Er lebt noch schön, er kämpft. Er kämpft um sein Leben, aber keine Chance. So, oh Gott, kann nix dafür, gell? Der ist mir unter das Auto gesprungen. Ja, der Blechkiwi, weg damit. Etwas. Ich wollt eigentlich ins Internetcafé. Dabei tu ich grad ein paar Mopedfahrer zusammenfahren. Ja, wo ist der Schuppen, ha? Da vorne ist er. Moment, da muss ich her. Ja, was ist denn das da? Apotheken schon. Praktisch. Oh, er tut smoken. Der Smoker vom Dienst. Nein, ich smoke nicht. Jetzt haben wir acht E-Mails. Was möchte er? Eine Freundin möchte dich kontaktieren. Nein, löschen. Was sagt er? Zieh weiter. Nein. Ich bleib da. Eine Exotic Export NR 900. NRG 900, besser gesagt. Okay. Die besorge ich dir. Ja, pass auf, komm um, geh. Oh, Scheiße, ist wieder auch die. Lady, oh Gott. Kann ich dafür. Ja, ihr Deppen, geht doch mal weg da. Ich hab doch eilig. Ich muss Auto klauen. Na, Moped. Dem muss ich ein Moped klauen. Das Moped für den guten Zweck. Also echt, Freibahn mit Marzipan. Ich glaub, das endet im Chaos, ha? Also echt, abheben. Und? Na gut. War da fast gut gegangen, okay? Aber grad fast. Ich sollte vielleicht einmal irgendwo abbiegen gehen. Ja, Kumpel, wohin? Moment, ich muss da mit. So, die Polizisten, ha? Das ist Psychoterror. Davon bin ich überzeugt. Der Psychoterror der Polizisten. Ihre neueste Taktik. Alter, oh Gott. Vorsicht, Feuer außer Kontrolle. Ja, da würd ich sagen, Auto putz. Boah, nice. So mol, is falsch parke. Moment, Kollege, un glei mol aussteigen. Geh hoam. Rotterdam Hill. Eine kriminelle Ecken, gell? Ja, sag emol, die schreien immer. Wenn ich auftauch, schreien die. Vielleicht sind das meine Fans, hä? Mein Moped, das steht irgendwo da. Verstehe, in der zwielichtigen Ecken. Bumm. Bin gefährlich, gell? Okay, then. Alter, geh hoam. So, Mann, ich kann di beerdigen lassen. Have some respect for the business deal we got going on. Hey, sag mol. Haben wir wieder ein Problem, hä? Jetzt nimmer. Das Problem ist beseitigt. Oh gut. Auf zu Brucys Garage. Ja, wo laufen Sie denn? Ich glaub, da muss ich ein bissel das Gas zügeln. Die Garage. Ah, da sind wir. Ja, pass auf, haben wir gleich. Kurz und schmerzlos, schön. Halt das. So macht das der Profi. Immer der Nase nach. Halt das, geht doch. Genau vor die Garage. The NRG 900 is in the lockup now, man. Shit, Niko! Your car skills and my body, people are gonna be petrified of us! Sure, Brucie, sure. Just let me know if you want another thing. Ja, so, was is denn da los, schön? Flüchtlinge oder was? Flüchtlinge in Liberty City. So schnell geht das. Okay, Herr Mister. Mister Kanister, aussteigen. Gehen zu Fuß. Und wenn ich das richtig seh, dann hab ich grad noch einen Auftraggeber. Wieder mal, gell? Moment. Ich hab grad noch einen Auftraggeber und den da drüben. Ja, pass auf. Machen wir da mal. Ein kleiner Auftragsmord zur guten Verdauung, gell? Der Brucie, was möcht er dann? Nichts unternommen. Scheiß auf die Weiber. Muss Kohle verdienen. Wie gesagt, sind meine Hobbys teuer. Auf zum Auftragsgeber. Muss ich da gehen. Und dann über die Brücke. Ja, sag mal, wie fahr ich heut wieder? Ohne Hirn und immer der Nase nach, gell? Jetzt schreibt er schon wieder. Was möcht er? Meine Inbox möcht er nicht mehr zumüllen. Warum nicht? Mann, ich brauch Kohle. Bin doch grad ein kleiner Krimineller. Kurz weg, der Chemie. Ich mein, ich muss mal zum Ende des Spiels auch kommen, gell? Nicht, dass ich GTA 4 noch 5 Jahre spiel. Durch die Mitte bis hin zur Titte oder so. Oder von der Titte bis zur Mitte. Oh Gott. Dieses Hirn hat das Ding. Das hat er net davon. Somit hat Liberty City wieder en Einwohner weniger, gell? Und da los, frei parken. Ja, wo ist denn dieser Auftraggeber, ha? Moment, dort die Baustelle. Nein, oh Gott, ich muss wieder abbiegen. Ja, wenn ich mich recht erinnere, muss ich wieder durch den Tunnel. Oh, jetzt steigt er aus, schön. Ein gefährlicher Hund, schön. Was haben wir da, Krimineller? Eben, ich hab eine Gun und du keine. You're blocking my car. Was möchtest du, dein Auto loswerden? Aussteigen. Lady, geh heim. Help me, someone! Ja, warte mal, eigentlich wollte ich den anderen. Ja gut, scheiß drauf. Aber den kriegst du net, wurscht. Hauptsache das Ding fort, gell? Ja, scheiße, diese Heckschleudern. Ja, bitte blöd, ha? Die Kisten. So, mir gehen nicht los, ha? Schau mal das an. Jetzt, die kommen noch. Die ganzen Urlauber kommen noch. Nicht das. Die kommen aus den Osterferien. Alter, geh weg, ich muss da durch. Dann krieg ich Panik. Und es stört ein Handy, ja, dürfte wahr sein. Handy aus, pfui. Und der kommt. Der hat einen Schlenkerer gemacht. Weiß nicht warum. So, mein Auto hat das keine Lichtel, ha? Ja, Auftraggeber, da ist er. Mal schauen, was er hat, gell? Hey, you got any work for me? I have a client with a problem. You'll get your normal rate to assist them with it. It's three men. They've been lured to an old building in Alderney City. Finish them there. Okay, drei Typen in Alderney City. Die drei von der Tankstelle. Oder vom Scheißhaus. Wie schaut denn aus mit der Westen, ha? Schon, gell? Sehr gut. Und eine, was ist das? Ein MG. Nehmen wir mit. Ja, warte mal, ich brauch andere Kisten. Nicht die Heckschleudern. Moment. Ja, so, mit du Hirn, ich lieg da auf der Straße. Seht ihr das nicht, ha? Aussteigen. Also, bist du blöd, ha? Du sollst aussteigen. Ich wollte das Auto klauen. Schon wieder rennen kann. Der Mann, ich kann bei der nächsten Olympiade mitmachen, ha? Da ist er schon wieder, der Flitzer vom Dienst. Alderney City. Ich glaub, da war ich schon ein paar Mal drin, gell? Oh, Vorsicht! Gottes Willen! Ja, das hab ich davon. Aber geht noch, schön. Ja gut, er wollt nimmer. Scheiße! Mein Auto ramponiert. Das war dieser kriminelle Hydrant. So, wie schaut denn aus? Ich brauch einen neuen fahrbaren Untersatz. Wenn möglich, gestohlen, gell? Auf gekaufte Autos steh ich nicht. Geil, ein Auto ohne Alarm. Das sind immer die besten Autos. Nein. Okay, wieder mal auf nach Alderney City, gell? Wenn möglich ohne Unfälle. Wo sind die? Ah, die da hinten schon. Ja, pass auf, das haben wir gleich. Ein Profi macht das mit der Sniper. Einer. Aber ich brauch drei. Scheiße. Ich brauch doch drei Mann. Oder? Moment. Gleich mit der dicken Knarre, ja? Freunde! Meine Begrüßung. Jetzt wissen, dass ich da bin. Mein Auftritt. You glad you messed with me? Das ist keiner. Gottes Willen, der ist verbrennt. Kann ich nichts dafür. You should not. Ugly city, my friend. Das ist doch keiner davon. Wer ist das? Der da. Janik. Was sagt er? Wo? Wer schießt da zur Hölle? Ja. Scheiße, alles Unschuldige. Be scared! So, guck mal. Da fliegt die Betonmaschine. Hallo Freunde, ich bin's. Da ist er. Enjoying yourself? Ah, ich seh schon. Ein klassischer Betriebsunfall. Jetzt hab ich noch zwei, oder? Tät ich sagen. Ja, Scheiße. Jetzt hat mich gegen die Mauer gedroschen.